Ja, schönen guten Tag, meine Freunde. Ich mache für Sie heute Spaghetti Quattro Formaggi. Also ich habe jetzt davon die Sache genommen. Ja, ich habe jetzt hier also Mozzarella, Gorgonzola, normale Käse, geriebene Gouda, Camembert, Parmesan, Petersilie, Prise Salz, Mehl, 2 Teelöffel, Butter, circa 30-40 Gramm oder bis 50. So, weiße Pfeffer, natürlich die Spaghetti, Muskatnuss, ganz kleine Prise, 200 Gramm Sahne, 500 Gramm Milch. Ja, Spaghetti nehme ich so circa 300 bis 350 Gramm. Ja, und das ist die Sache, was ich benötige. Ja, jetzt fangen wir an. Erstmal die Spaghetti weich kochen. Ja. So, die Nudeln kocht. Ja. Also die Spaghetti braucht circa 7 Minuten Kochzeit. So, die Spaghetti ist ja fertig. Ja. Kann sie jetzt lauwarm Wasser, kann sie jetzt schütteln. Hier. Genau, circa so. So. Und dann ein bisschen also auf Kartoffel trocknen lassen. Also so, andere Seite nehmen Sie eine Wok oder eine Pfanne, also und kann Sie jetzt dieses Butter also in Pfanne eingeben und geben Sie bitte 2 Teelöffel hier so weiße Mehl. Ja. Und ganz leichte Hitze kann sie jetzt einrühren. Ne? Nicht so große Hitze, also leichte Hitze. Ja, muss ich mal gucken, nicht so Klümpchen werden. So. Leichte Hitze, aber so. Ja. So, ist jetzt alles geschmiert. Geben Sie bitte jetzt die Milch. Also Milch, wenn Sie jetzt ein bisschen mehr Soße braucht, dann geben Sie ganzes 500. Also ein bisschen, ist egal. So, dann kann sie jetzt ein bisschen kochen lassen. So, jetzt Milch kocht der. So. Kann sie jetzt hier Petersilie ein bisschen reintun. Ein bisschen Salz. Also Salz, wenn sie nicht mag, so viel nicht reintun, aber die kann sie ihren Geschmack. Weiße Pfeffer. Ja. Also eine Touch Muskatnuss. So, aber nicht so viel. Ja.
So, eine. So, dann geben Sie bitte die Sahne dazu, 200 Gramm. Und jetzt langsam, also die ganze Käse. Ja, Käse ist circa 50 Gramm jedes, also so. So 50 Gramm so circa. Das ist ja ein bisschen mehr. Die habe ich, so 50 Gramm habe ich genommen. Und die Parmesan. Parmesan ein bisschen weniger. Sagen wir so 25, 30 Gramm. So. Und ganz wichtig ist ja jetzt hier Sola. Die müssen Sie jetzt auch circa 50 Gramm. So. Und jetzt langsam schmieren lassen. Die kann sich jetzt Herd, also circa 1,5, also einstellen, derweil langsam schmieren. So, sehen Sie, jetzt ist alles, die Käse schmiert. Ja, die Soße ist ja fertig. Also wenn Sie jetzt wollen, kann Sie jetzt die Spaghetti ganze reintun oder auch was Spaghetti, also wie Sie wollen. Aber ich mag immer die Spaghetti jetzt reintun und richtig mischen. So, die Spaghetti habe ich reingetan. Ja, und jetzt richtig einmal so durchrühren. Ja, so ist ja ganz cremig. Also die Soße, gucken Sie mal, ich mag ein bisschen mehr Soße. Ja, also wenn Sie jetzt ein bisschen wenig Soße machen, kann Sie jetzt die wenig Soße machen, aber so ist er richtig saftig. Ich mag so richtig, also die Soße. Ja. Ja, das ist ja fertig. Ja, kann Sie einmal probieren. Also wenn die jetzt wirklich, also Ihr Geschmack ist, also wenn Sie ein bisschen, also scharf wollen, kann Sie jetzt ein bisschen Pfeffer, also wenn Sie jetzt ein bisschen Salz oder so, kann Sie nachprobieren einmal. So, meine Freunde, der Spaghetti ist ja fertig. Wenn Sie wollen, wenn meine Sender Ihnen gefällt, kann Sie kostenlos abonnieren. Und wenn wirklich also Ihnen selber gemacht und schmeckt besser, dann kann Sie weiter teilen. Bis nächste Rezept wiederhören. Danke.